Herzlich willkommen bei einer neuen Folge vom Pixel Buddies Podcast, ein Spezial über das Summer Games Festival und diesmal auch wirklich über das Summer Games Festival. Michi ist diesmal von Anfang an beim Start, fängt nicht an zu kapern, ich hoffe es zumindest. Und genau, heute mit dabei Michi, wie gerade schon erwähnt, und die liebe Kira. Hallo. Hallo. So, wir haben beschlossen, dass wir das heute ein bisschen kürzer gestalten. Hoffentlich seht ihr schon, wenn ihr das Video oder den Podcast gestartet habt, dass wir bei der Stunde ungefähr geblieben sind, die wir eingehalten haben oder einhalten wollen und geplant haben, weil es gab natürlich sehr viel. Wir wollen uns aber ein bisschen auf das konzentrieren, was für uns den größten Redebedarf hat. Und da starten wir tatsächlich direkt am Anfang rein, nämlich allgemein das Summer Games Festival. Falls ihr unsere Podcasts zum Switch 2 Release Debakel gehört habt, habt ihr vielleicht schon mitbekommen, bei uns ist die Stimmung eher so mittelmäßig, was das Summer Games Festival angeht. Nicht unbedingt nur wegen den Spielen allein, sondern auch wie das Ganze aufgezogen worden ist. Und damit starten wir heute. Was sind denn eure Gedanken zum Summer Games Festival im Allgemeinen und im Ganzen? Ja, dann mache ich einfach. Ja, also im Allgemeinen, ich mag so Shows. Ich mag das, wenn Entwickler oder Publisher darüber reden. Ich glaube, in der Xbox-Show hat man es schon gemerkt, dass sie ein bisschen mehr darüber erzählen, was passiert. Aber die erste und die zweite Show, was da kam, da war nicht so viel. Da kamen nur Trailer über Trailer über Trailer und ja, also das gefällt mir halt nicht mehr. Ich glaube, wir sollten da wieder zurück ein bisschen zu den alten Shows, wo halt wirklich darauf eingegangen ist, was man gesehen hat. Ja, ich bin da ganz bei dir. Es ist einfach dieses, wie du schon gesagt hast, das Trailer, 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 dann wird eine Minute gesprochen, dann noch 10 Trailer. Und im besten Fall ist es ein Trailer. Oft genug ist es ja auch einfach nur ein Teaser, wo ich mir dann denke: „Ja, cool, ich möchte jetzt aber bitte mehr über dieses Spiel wissen.“ Ähm, Das stört mich auch ein bisschen. Man hat das auch gesehen, dann so Day of the Dev war gerade beim Summer Game Fest, im Opening war es so für mich das Highlight, weil da dann eben wirklich auch mal Devs dazu kamen, mir was über ihr Spiel zu erzählen. Auch wenn das jetzt vielleicht nicht die Spiele waren, die mich am meisten interessiert hätten, interessiere ich mich ja schon grundsätzlich für Spiele. Mhm. Ja, und Das war für mich so 'n kleines Highlight da am ja, Anfang. da kommt man auch ein bisschen raus mit etwas, mit einem besseren Gefühl, wenn die Leute darüber reden und halt dir was mit an die Hand geben, würde ich sagen. Ja, ich sehe das ähnlich, das ist für mich auch mittlerweile, das ist einfach nur noch 'ne Reizüberflutung, wenn man sich Ja, diese Showcases anguckt. Ja, wirklich, da wird ja geballert, geballert, geballert. Es ist schwer dann überhaupt auch, sich mal auf was zu konzentrieren und sich auf irgendwas einzulassen, finde ich. Es gab für mich eine einzige Ausnahme in diesem ganzen Trailer und Teaser mehr, das war Clockwork Revolution. Das waren über 5 Minuten, wo sie im Trailer sich die Zeit genommen haben, aufeinander aufzubauen Mhm. und das Spiel auch zu erklären, was für Ja. Mechaniken es gibt, was für 'ne Story es gibt. Das war so was wäre auch 'ne Alternative, wenn man Trailer macht und dann mit dem Trailer erzählt, was da passiert. Das finde ich, ist auch in Ordnung. Ansonsten vermisse ich das auch 'n bisschen, dieses zwischendurch mal 'n bisschen Luft bekommen und dann erzählt jemand auch wirklich was Substanzielles über das Spiel, nicht so wie Hideo Kojima, der sich da hinstellt, einfach nur, weil er Hideo Kojima ist und quasi einfach nur sagt: „Ich habe nix zu erzählen.“ Dann kann man sich's natürlich auch sparen, aber es gab damals vor 'n paar Jahren, wo Unravel, das ist ja jetzt schon, über 10, 12 Jahre oder so her, wo das vorgestellt wurde, das war für mich 'ne super Ankündigung. Da hat sich der Game Director hingestellt und hat so erzählt, wie er auf die Idee kam, warum er das gemacht hat. Das war so 'n ganz süßer Typ, der dann auch seine Minifigur da hatte und bla bla bla. Und das war schön. Das war auch mal 'n bisschen Hintergrundinfos bekommen. Ja, das Hintergrundinfos ist ein gutes Stichwort und Hideo Kojima. Also, das habe ich überhaupt nicht verstanden. Ich meine, okay, die in den Shows von Jeff und Hideo Kojima, die sind ja irgendwie, keine Ahnung, was die haben, aber die sind ja immer irgendwie zusammen auf den Shows. Aber sich da hinzustellen,
etwas längeren Trailer zu zeigen und dann zu sagen, ja, das sind die Hauptcharaktere, aber mehr verraten wir nicht, weil sonst ist alles gespoilert. Also dann bleibt doch einfach daheim, oder? Vor allem beim Spiel, was bald auch noch rauskommt. Ja, Also dann genau. hätte man auch irgendwas zeigen können. Definitiv. Diese ganze Teasing-Culture und Ja. dass man zum einen haben wir Filme, wo der gesamte Film im Trailer gespoilert wird und bei Spielen bekommen wir absolut rein gar nichts. Wir bekommen nur ich meine, die sind gut gemacht, die sehen gut aus, das ist geile Musik, da ist Action, das ist schön abgestimmt und am Ende sitze ich aber da und denke mir: „Sah geil aus.“ Was für 'n Genre ist 'n das Spiel bitte? Ja. Also da Definitiv 'n wünsche ich mir Problem. definitiv wieder mehr, weil das brauche ich halt sonst nicht. Ja. Kann ich mir dann auch Und einfach so angucken. ja, ich fand beim Xbox, Showcase war es noch halbwegs okay. Es wurde Ja. 'n bisschen mehr immer gezeigt, aber halt auch nicht so richtig. Aber zumindest das Genre wusste man in den meisten Fällen. Auch nicht immer, aber so zumindest teilweise, dass man wusste, okay, so grob darum geht es. Ich meine, es gibt ja auch natürlich auch, Sachen, wo man, wenn irgend 'ne Reihe, die man eh schon kennt und 'n neuer Teil rauskommt, da ist so 'n Teaser, finde ich auch mal okay, aber grade bei neuen IPs und es gab tatsächlich ziemlich viele neue IPs, das muss man auch mal Ziemlich, ja. sagen, ne? Und bei vielen hat dann auch einfach aber die Info gefehlt, auch um mich tatsächlich zu interessieren. Also, was viele Indies jetzt machen, ist ja auch, mit 'n Art Design oder so was aufzufallen. Da wird mir Feldwett Boxing zum Beispiel einfallen mit diesem Muppet Design, was dann damit versucht zu catchen, und 'ne Idee rüberzubringen, aber das ist ja für mich als Spieler nicht auch unbedingt ausreichend, nur übers Art Design gefesselt zu werden, auch wenn's ein Punkt ist. Und, ja, gibt doch mal den Indie-Devs doch mal 'n bisschen Zeit zu reden, ne? Oder Ja. streckt es mehr, macht doch so nicht so komprimiert nur der Juni-Showcase, sondern macht Ja. mehrere Showcases oder so was. Ja, also ist halt die Frage, wie viel Zeit das in Anspruch nimmt und müsste man vielleicht die Hälfte der Trailer rausnehmen. Aber ja, definitiv. Showcases mit Panels oder so Interviews wären schon richtig gut. Ja, es Das ist ist halt diese Balance, sage ich mal, irgendwo zwischen du möchtest viele schöne Dinge zeigen und es haben ja auch Producer und Entwickler bezahlen ja auch Geld dafür, dass ihr Spiel da gezeigt wird. Ja, Und, du kannst natürlich mehr zeigen und mehr Geld einnehmen, wenn du immer nur 'nen 20, 30 Sekunden Trailer machst, anstatt dass da jeder 5 Minuten über sein Spiel spricht. das stimmt, ja. ja. Aber ich persönlich würde mir auch lieber anschauen, wie Leute über ihr Spiel sprechen und mir was über ihr Spiel zeigen und nicht 20 Trailer direkt hintereinander weggeballert. Und Das wenn's nur heißt 2 oder 3 Minuten sind. ja, das heißt, wir machen das in Zukunft einfach selber, die Pixel Buddies Showcase. Das wäre doch was. Da holen wir jetzt die ganzen Indies und reden mal mit denen. Fände ich tatsächlich wesentlich interessanter. Also, ich meine, die Leute müssen ja auch nicht auf der Bühne stehen. Wir Ja, sind in 'ner Online-Welt angekommen, spätestens seit Corona. Leute müssen ja nicht teuer dahin geflogen werden, um da live auf der Bühne zu stehen. Ja. Es reicht ja auch, das einfach 'n bisschen zu zeigen, ich irgend glaube, 'n da kleines war auch Interview gar oder so. nix, oder? Also, Bitte? Ja, außer das die war auch bei 'n paar Leuten so, definitiv. Es war da auch sehr unterschiedlich. Du hattest dann zwischendurch Strecken, wo es nur ich meine, das geht ja auch alles 'n paar Stunden, ja, ne? ja, klar. Manchmal waren dann 'ne Stunde lang gefühlt nur Trailer und dann zwischendurch mal 'n Einspieler wie bei Clockwork, dass dann auch mal wirklich über 'n Spiel gesprochen wird. Und, mir ist auch in Erinnerung geblieben, äh, das Spiel heißt Ball Pit. Äh, das war für mich das beste Showcase aus der gesamten Show, weil das hat mir was über das Spiel erzählt, das hat mir was über Mhm. die Devs erzählt, das hat sogar noch 'n bisschen Humor mit reingebracht. Das hat mir was gegeben und es bleibt mir in Erinnerung und der Rest dann eben nicht. Ja, ich glaube auch vor Ort war eigentlich keiner außer der Host. Also, so hat Doch, doch, sich's da war 'n zumindest angefühlt, Publikum. oder? Ne, die haben doch auch mal applaudiert zwischendrin. Na ja, applaudieren, ich kann künstliches Also, jetzt Applaus schon einspielen, ne? Beim SGF selber. Ne, du hast die Leute ja auch gesehen. Also, beim SGF selber Okay. war das so. Xbox war auf jeden Fall, das war einfach nur alles voraufgenommen, fertig. Ja, ja, klar. Aber wie gesagt, ist ja auch okay, aber dann kann man halt auch mal den Ja, aber dann Indies 'n brauche ich bisschen diese Fläche. große Bühne und was weiß ich nicht. Ja, ja, eben. Ist halt die Frage, brauchen wir das tatsächlich? Na ja, für Also, manche Leute ist das 'n Happening. Das will ich auch niemandem ja, absprechen, dass er hingeht und sich das da anguckt. Das darf für mich also, in meinen Augen darf das ruhig passieren, wenn man das unbedingt möchte. Ich brauche es auch nicht, aber Ja, ich aber wünsche mir dann halt, dass das gesamte Event irgendwie genau, dann gehört da halt mehr dazu, wenn ich da ja, ja. hinfahre, Geld ja, ausgebe ja, und da möchte ich was Ja, das war ja erleben. damals die ja. E3. Das war ja damals die Ja, E3. genau. Das gibt's leider nicht mehr. Dahin möchte ich wieder zurück.
Aber ich würde tatsächlich gerne noch einen anderen Kritikpunkt mit reinbringen, zumindestens, v von mir. Und zwar, was ist bei den großen Publishern los? Sony hat keinen einzigen neuen First-Party-Titel gezeigt, also neuen. Sie haben Ghost of Utah gezeigt, das war ja schon bekannt. Bei Microsoft sieht's 'n bisschen besser aus. Sie haben immerhin First-Party-Titel am Start, aber wo sind die großen Namen? Ja, wo war, Forza wurde so nebenbei gedroppt, genauso wie, Gears of War, E-Day, aber, Fable wurde nicht gezeigt, es wurde kein Stand von Perfect Dark gezeigt, es wurde kein Nebel. Stand von Everwild gezeigt und so was, ne, wo ich mir denke: „Was ist 'n da los?“ Das Also, bei fand ich beiden echt aber. schade, ja. Da Das hat war mir auch super einiges weird. gefehlt. Ja, also Und ganz, was ganz ist komisch. und die also theoretisch, ich glaube immer noch nicht daran, dass es in Entwicklung ist, aber, allem sagen, ja, hier Half-Life 3 und so kommt jetzt, ist schon in der finalen Phase der Entwicklung. Dann hätten sie ja was zeigen können. Shadow droppen, was weiß ich. Ja, Shadow Half-Life 3 Shadow Drop, ja, dann hätte das Internet gebrannt. Das wäre aber 'n Power-Move. Ja. Das wäre der ultimative Power-Move. Aber, Aber ja, ganz kurz, Fable hätte ich auch gerne gesehen. da muss ich noch 'n Witz reinbringen, wo's die E3 noch gab. Ihr wisst ja, warum, Valve nie bei der E3 ist, ne? Weil Gabe nicht bis 3 zählen kann. Ja. Ja, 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 aber mein ich meine, ich kann ihn Lieblingswitz. verstehen, ne? Also, dritten Teil immer, du machst einen ersten, der ist super, der zweite kann gerade noch so anhalten oder ist sogar besser, aber 'n dritten, du kannst halt mit deinen Erwartungen gar nicht mithalten, was die haben. Nein, Ja, und vor allem nicht jetzt nach so langer Zeit. Ja. Es ist 'n absolutes Meme. Du kannst nur verlieren. Ja, genau. ja, Geil kann das Spiel nicht werden. ja. Aber, genau, noch mal zu den Großen eigentlich. Auch Nintendo hat ja auch gar nix gezeigt, was mich gewundert hat. Ich hätte gedacht, es kommt jetzt doch noch irgendwie 'n Direct. Sie haben die Switch 2 rausgebracht mit 'nem eher dürftigen Start-Line-up, aber auch nix. Also, ich weiß Mhm. nicht, was dieses Jahr los ist. Grundsätzlich würde ich sagen, ich habe 'n ziemlich großen Backlog. Ich bin jetzt nicht komplett traurig, dass die großen Nummern jetzt fehlen, aber diese Abwesenheit ist trotzdem auffällig. Also, grade bei Sony finde ich sehr, sehr spannend, die ja eigentlich immer damit aufgewartet haben, konstant, dass sie große Blockbuster rausbringen, und das ist jetzt das zweite Jahr in Folge, wo eigentlich nichts kommt. Ghost of Utah fällt mir ein und das war's eigentlich. Ja. Also, was passiert da? Weil die haben ja auch nicht gerade wenige Studios. Xbox hat jetzt extrem viele und der Output kommt ja auch wenn gerade die großen Namen fehlen. Aber bei Sony ist das super merkwürdig. Bei Nintendo, ja, es gibt ein paar Spiele in der Pipeline, aber sie müssten jetzt eigentlich auch mal gerade mit der Switch 2 jetzt mal die Ankündigung raushauen. Mhm. Was ist denn da los bei den großen 3? Ja, vielleicht kommen die, ich glaube, im August ist noch was, außer der Ja, Gamescom die jetzt. Games ja, zur Gamescom eventuell zeigen die was, aber ja, also, wenn sie zur Gamescom im August alle 3 viel zeigen, dann verliert auch einfach das SGF vielleicht an Bedeutung. Das kann Für auch sein. Ich meine, schade fände ich es jetzt in dem Fall nicht, weil dann vielleicht macht's jemand anders als Jeff. Aber gut, Ja. Ja, aber es könnte ja auch 'n Zeichen dafür sein. ja. Letzten Endes, ich muss sagen, du hast natürlich recht, dass es merkwürdig ist. Ähm, Fehlen tut's mir jetzt auch nicht. Da schaue ich mir lieber 10 Indie-Spiele an, als den einen krass hochproduzierten Trailer, der mir am Ende eh nichts sagt. Gut, also, bei Fable hätte ich einfach gern was Ja, gesehen es und 'n ist halt Release-Datum bekommen. schön Bin ich anzusehen und ehrlich. doch mal, dass Ja. man so was hat. Ja. Ja, ist halt es ist, wie gesagt, sehr, sehr auffällig. Ist halt die Frage, vielleicht hat's auch was mit Joff zu tun, ne? Also, ich meine, ich glaube, wir haben jetzt noch kein großes Geheimnis drum gemacht, aber wir sind alle, glaube ich, kein großer Fan von ihm, Ne, was absolut sich halt nicht. auch widerspiegelt. Und ist halt die Frage, ob es hier auch einfach 'n Shift jetzt gibt hinzu, dass, die E3 ist einfach weg mittlerweile. Es gibt nur noch das SGF und vielleicht verliert jetzt auch das SGF an Bedeutung. Dann erwarte ich aber im August zur Gamescom, dass da halt entsprechend die Banger Ja. von allen 3 aber auch kommen. Und grade bei Nintendo muss ich sagen, da muss jetzt was kommen Ja, mit der Switch eigentlich 2. hätte bei Nintendo zum Release der Switch schon ordentlich mehr kommen Ja. müssen, als gekommen ist. Also, Ja. kann man sich da durchaus fragen, was da überhaupt los ist. Aber interessant, besonders interessant fand ich auch noch, du hattest die, Umfragen
bei Ja. GameStar und bei GamesPro, mit reingebracht. Ich schaue mir die gerade an und es sind ja auch definitiv nicht nur wir, die das so betrachten. Also, Ja. wenn die Leute gefragt werden, wie ihnen das Summer Games Fest gefallen hat, State of Play, Xbox Showcase, es ist es wird regiert von der absoluten Mittelmäßigkeit. Ja, ne, Also, das nichts ist Besonderes, nicht ultra scheiße, aber auch nicht besonders geil. Und ja, für mich persönlich liegt das weniger an den Spielen. Also, natürlich, jeder sagt: „Das hätte mir gefehlt, das hätte ich noch gerne gesehen." Ähm, Man kann nie jeden bedienen, aber ich habe 'n größeres Problem mit der Art und Weise, wie's aufgezogen ist, definitiv. Und Mhm. da hat das Summer Game Fest selber hat da für mich am meisten reingeschissen, möchte ich sagen. Xbox und, State of Play, da sah's 'n bisschen besser aus. ja. Also, das Ja. sind doch schöne Schlussworte für dieses Thema, dass wir auch schon zum, nächsten übergehen. Also, ja, nicht nur bei uns kommt das so rüber, sondern, ne, ist jetzt nicht repräsentativ, was GameStar und GamePro gemacht hat, aber auch da ist das Stimmungsbild halt so, mäh. Gewisser Aber Trend in der genau, es Community. Genau, zeigt zumindest, dass die, was heißt Mehrheit, dass viele auch, dasselbe denken. ja. Aber wir wollen auch 'n bisschen über die Spiele zumindest reden. Wir haben uns, 6 Titel mal rausgesucht, wo wir sagen: „Hey, da wollen wir ein bisschen mehr drüber reden." Und, den Anfang ist 'n Titel, den der Michi rausgesucht hat. Deswegen übergebe Ja, ich mal an dich. ähm, der Titel ist, ich habe mir aufgeschrieben, Animo und nicht Amiibo oder so. Ich hatte damit ein bisschen Probleme. Also, der Trailer hat es mir angetan. Er ist sehr bunt, er ist quirky, sieht ein bisschen aus wie Pokémon Mystery Dungeon und Palworld. Aber darf man natürlich nicht sagen, weil sonst kriegen die vielleicht auch gleich eine Klage ins Haus. Ähm, Es sieht wirklich super cool aus. Also, Ja. da habe ich echt Bock drauf, das anzuspielen, weil, so wie ich das jetzt gesehen habe, man kann sich auch in die Kreaturen verwandeln und, so wie Pokéball gibt's jetzt, glaube ich, jetzt nicht, aber, was mich ein bisschen davon abhält, deswegen ich freue mich drauf und ich habe ein bisschen Angst davor. Es ist Also, im Trailer hat man gesehen, dass man, diverse Sachen aufwerten kann oder so. Und es hat halt ausgesehen wie so ein Gacha-Game und es ist halt free to play. Ja, Ja, das ist ich würde es direkt so 'n gern als Riesenbummer. Vollpreistitel spielen. Ja, ich hoffe, dass sie da halt eher so DLCs reinbringen, dass du, was weiß ich, irgendwie Cosmetics haben kannst oder so, aber Aber realistisch gesehen ist halt eher unwahrscheinlich. ich weiß es jetzt nicht, ob es 'n Multiplayer hat, aber sonst ist es wahrscheinlich wie Genshin und ich habe keine Ahnung, wieso die Leute so 'n Titel spielen, was Geld kostet, beziehungsweise, so 'n Gacha-Game im Singleplayer. Das macht für Mhm. mich gar keinen Sinn. Funktioniert halt. Also, ganz kurz, es gibt PvP-Combat auf jeden Fall. Okay, Steht im steht in der dann Beschreibung des kannst du dir Trailers. wahrscheinlich, gute Ja. Animos, kaufen oder Upgrades oder so. Ja, Ja, ich wäre jetzt auch davon ausgegangen, dass das, 'n Multiplayer wird. oder Ja. zumindest, dass man irgendwie bessere Fangchancen hat oder wenn man die fängt, sind die stärker vielleicht. Vielleicht gibt's da so Pokébälle Ja, oder oder du man kannst darf's extra nicht Essen sagen. kaufen, was sie Ja, stärker macht, als das normale Essen. Barfood, ja. irgendwas in der Richtung Irgendwie. wahrscheinlich, ja. Ich Ja, will Ich hier auch kurz einmal befürchte ja? ich befürchte die absolute Microtransaction-Hölle. ich hoffe es Das nicht. Ich befürchte es auch, wenn sie nicht Ja. zum Start ist, kommt sie spätestens, wenn Leute anfangen, das zu spielen. Ist zumindest meine Angst. Ich will jetzt gar nicht so negativ eingestellt sein, aber das ist halt direkt so 'n Geschmäckle, was man hat, wo man halt Mhm. wirklich das Übelste hat, vor allem beim Spiel, wo es um Sammeln geht und auch noch von niedlichen Kreaturen, die und Oh das muss ja. Ja, man ja wirklich ja, sagen, ja. man bekommt ja Diabetes beim Zugucken. Und das meine ich Oh ja. positiv, ne? Das ist ja Es sieht toll aus. ult ultra niedlich. Es ist 'ne sehr schöne Grafik, sieht toll aus, aber deswegen habe ich erst recht diese Angst. Und ich will aber einmal kurz anmerken, ich habe mich ja vorhin schon darüber lustig gemacht, dass die Kurzbeschreibung von Spielen echt irre werden, weil sie Mhm. beschreiben es im Trailertext als „The new free-to-play, next-gen, creator-catching, open-world RPG." Es ist
Ja, nur Ey, Netflix ist schlimmer, glaube ich. es ist more descriptive als die meisten Trailer im Summer Games Fest. Fair Ja, das enough. stimmt. Das stimmt. Ja. Also ja, der Trailer war wirklich super. Ich habe hier gesessen und kam aus dem Staunen nicht raus, wie gut es aussieht. Ja, Also ja. ich hoffe, Also, ich dass es wünsche gut mir, dass wird. es 'n geiles Spiel wird. Ja, Ich habe Befürchtungen, aber ich habe auch Hoffnung. Hoffnung. Die Hoffnung Die habe ich stirbt zuletzt. auch. Ja, ne, da bin ich auch dabei. Also, es sah sehr spannend, es sah auch sehr spannend aus mit auch mit dem neuen Twist, mit dem, ob man sich verwandelt oder die Kontrolle übernimmt, ist ja egal, Ja. aber man hat diese verschiedenen Kreaturen mit den verschiedenen Fähigkeiten. Man hat auch schon gesehen, man kann dann Wasser einfrieren. Also, ist wahrscheinlich auch Puzzle Solving mit am Start. Man hat Mhm. Bosskämpfe und so was, das hat man alles schon gesehen. Spannend. Aber es ist Ja. auch, Free Action. Also, es ist nicht, rundenbasiert oder so. Man läuft halt richtig Ja. rum und, fightet dann. Und, ja, kann ich mir schon gut vorstellen. Deswegen ist es so spannend, die Kontrolle über die Kreaturen zu Ja. übernehmen. Das Mhm. das ist ja wirklich das, was ich sehr, sehr cool finde, wenn man dann so Live-Kämpfe hat, wo man nicht einfach wie bei Palworld auch, wo man ja mehr oder weniger wartet, dass Mhm. die Pals was machen, mit so 2 Spezialangriffen, wenn ich mich richtig erinnere, die man ausführt, aber dieses komplett Kontrolle übernehmen, klingt schon cool. Ist die Frage, bei wie vielen kann man diese Kontrolle übernehmen oder kann man alle übernehmen? Wie viele verschiedene Fähigkeiten gibt es? Ja, Müssen wir aber leider noch warten. genau. Gut, dann wollen wir zum nächsten rübergehen. Kira, ein Titel von dir. Ja, ein Titel, über den ich gerne sprechen wollte, ist, „The Blood of Dawnwalker". Ich weiß nicht, ob ihr das aufm Schirm hattet. Ich habe da tatsächlich vor 'n paar Wochen schon mal den ersten Trailer zu gesehen und ich war instant gehookt. Also, keine keine 10 Frames hat's gedauert, glaube ich. Und das liegt, also, auf den ersten Blick liegt's erst mal daran, dass es mich so hart an The Witcher erinnert. Mhm. Eins The Witcher 3, einfach eins meiner Top-Games ever. Und es sieht dem so ähnlich und das gefällt mir einfach. Und die Geschichte ist halt auch, also, finde ich halt interessant. Ich weiß nicht, ob ihr euch das angeschaut habt, aber es spielt halt in so 'ner mittelalterlichen Welt und die eigene Figur ist halt führt 'ne Art Doppelleben. Also, tagsüber bist du einfach nur 'n Mensch und nachts bist du halt 'n Vampir, also 'n Dawnwalker, der so auf der Schwelle zwischen Tag und Nacht sich quasi bewegt. Und, ähm, es ist halt 'n Full-on RPG, das auch 'ne richtige Story hat. Im Trailer haben wir gesehen, dass du deine Familie beschützen willst. Das ganze Land wird irgendwie von der Pest, befallen und du möchtest natürlich überleben. Du möchtest auch, dass deine Familie überlebt. Und am Ende kommen dann die Dawnwalker und zeigen 'nen Weg auf, wie du das erreichen kannst, aber eben letzten Endes auf Kosten deiner Menschlichkeit. Ja, Und diese Dualität, die klingt halt mega interessant, finde ich. ja. Wegen der Story, ich habe das jetzt, also ich hatte den Trailer erst jetzt beim Summer Games Fest gesehen. Ich habe das so verstanden, dass, der Charakter unfreiwillig, zum Vampir oder so geworden ist, aber halt dann gegen die arbeitet, die ihn dazu gemacht haben. Interessant. Ja. Ach so, ich dachte, du wolltest was dazu sagen. Mein Fehler. Ja, ich dachte, Gegen das war Ja, ja. soweit ich weiß, hast du die Möglichkeit, dich zu Okay, die entscheiden. Also, Möglichkeit. dass es da Okay. verschiedene Wege gibt, die du eben einschlagen kannst. Mhm. Aber also, ich meine, ich habe es bis jetzt noch nicht gespielt. Ich habe aber vorhin extra noch mal die Steam-Page gelesen und da erschien es mir eben auch noch mal so. Und der Trailer, den ich das erste Mal gesehen habe, der war auch nicht genauso wie der Trailer jetzt. Mhm, okay. Mit dem Witcher beziehungsweise Witcher 3 Online, ich glaube, es sind ja auch Ex-Entwickler von CD Projekt Red teilweise, die an Witcher 3 gearbeitet haben, meine ich, was gelesen zu haben. V daher kommt das wahrscheinlich auch nicht von ungefähr, dass das daran erinnert, aber grad tatsächlich keine Garantie. Wenn es so ist, ist halt, ich mache mich vielleicht jetzt unbeliebt, aber Witcher 3 Gameplay ist für mich nicht gut. Ich finde, das ist, Ich habe nicht gesagt, dass es 'n geiles Gameplay ist. Ich habe gesagt, dass es 'n geiles Spiel ist. ja. Ja, also grade Story und so was ist Witcher 3 wirklich, phänomenal. Das stimmt auf jeden Fall. Ich hoffe, wenn's in die Richtung geht, dass sie das Gameplay auch ausarbeiten, weil das war für mich immer so 'n Krampf. Ansonsten finde ich das auch sehr interessant. Ich habe auch noch mal Bock,
immer Bock auf 'n geiles Rollenspiel mit geiler Story, mit geilen Entscheidungen, grade wenn's Ja. moralisch 'n bisschen, Grauzone wird, immer her damit. Deswegen, werde ich's auch auf jeden Fall verfolgen. Bin mal gespannt. Aber ich gucke auch, wie dann später die Testberichte sind wegen dem Gameplay, weil, wie gesagt, das war bei Witcher 3 immer so 'n bisschen so 'n Krampf und deswegen habe ich auch Hearts of Stones hieß es, ne? Nicht Stone of Hearts, ich verwechsle das immer. Bei Witcher Hearts of 3 Stone, war das DLC, ja. das DLC war einfach mein Lieblingsteil, weil du hast einfach nur gequatscht die Hälfte der Zeit. Das war supergeil. Ja, wie gesagt, bei The Witcher, ich fand das Gameplay jetzt nicht so schlimm, aber das ist nicht das, was das Spiel für mich ausgemacht hat. N nicht das, was es für mich zum Mhm. All-Time Favorite irgendwo macht. Es ist, die Welt und das Spiel und das Worldbuilding. Und ich habe so 'n bisschen die Hoffnung, ja, dass dieses Spiel dem irgendwie nahe kommt. Ja, sieht auf jeden Fall vielversprechend aus. Also, ein Also, ich Titel habe da auf jeden Fall auch 'n Auge drauf. 'n Titel, den man beobachten sollte. Gut, noch was dazu? Dann wollen wir doch zum nächsten gehen. Jetzt bin ich mal dran. Ich habe mir rausgesucht, worauf ich richtig Bock habe, Resident Evil 9. Ich weiß nicht, wie sehr ihr Resident Evil mögt. Ich bin 'n riesen Resident Evil Fanboy. Deswegen weine ich bis heute über Resident Evil 6, weil ich diesen Teil hasse. Und ich war ja superglücklich, wo Resident Evil 7 die Formel auf 'n Kopf gestellt hat, und dabei trotzdem irgendwo treu geblieben ist. Fand ich klasse. Ich fand auch Resident Evil 8 super mit der ganzen Hommage an die klassischen, äh, Monster-Horrorfilme und so was und Welches ist r das Village? Village ist Teil 8, Mhm. wo ja du hast ja diese ganz klassischen Horrormotive, Mhm. das fand ich auch super. War 'n bisschen actionreicher, aber fand ich jetzt auch trotzdem nicht schlecht, aber war wieder 'n bisschen weiter weg von Resident Evil. Und jetzt kommt Resident Evil 9 und das sieht von dem, was sie gezeigt haben, wieder sehr nach Horror, Extrem-Horror aus und Mhm. darauf habe ich auch noch mal richtig Bock. Und ich bin gespannt und ich muss jetzt aber auch mal sagen, meine Fresse, was sollte denn dieses Teasing? Das war halt schon Ja. super lustig. Also, muss ich zugeben, haben sie einen echt getriggert, aber es hat funktioniert und ich bin jetzt auch nicht böse, aber es war halt schon ziemlich gemein, dieses Happy Birthday Resident Evil und dann ganz am Ende kommt's erst. Ja, Aber das hat es ja, das Ja, hatte ich das auch nicht war verstanden. Ich dachte eigentlich, die das machen war also, Trollen. ja, die kündigen so: „Ja, 30. Geburtstag, da kommt was ganz Gutes.“ Und dann kommt zwar dieser Trailer von, Resident Evil und ich dachte mir: „Okay, aber war's das jetzt oder kommt da jetzt noch irgendwas oder so?“ Keine Ahnung, machen die 'ne eigene Show? Keine Ahnung. Und dann Ja, aber ja das ist ja gut. das Ding, sie haben mich auch gekriegt Ja, Ja, und dich ja anscheinend auch und in dem Sinne haben sie damit das erreicht, was sie die wollten, haben's denke ja. ich. erreicht, ja klar. Master-Trolling, muss ich wirklich zugeben. War lustig, hat das auch 'n bisschen aufgelockert, Also, finde ich, dadurch, wenn dass man sie am dann da Ende saß. trotzdem delivered haben, Ja, finde ich das auch witzig. genau. Definitiv, ja. Und, Also, hat mich auch gehookt. ja, und auch dieses, wo sie dann gezeigt haben und es geht zurück nach Raccoon City anscheinend. Und das habe ich mir die ganze Zeit schon gewünscht, dieses Back Oh to ja. Raccoon City. Nachdem da alles explodiert ist, allein wie dann das Raccoon, Police Department gezeigt wurde. Oh mein Gott, Du musst kurz das aus war ja dem auch Bild verschwinden. das war ja auch so 'n toller Moment, weil man hat das ja schon vorher, mit Grayson so: „Ja, okay, das ist Resident Evil.“ Und dann kam aber dieser Shot und du hast ja auch die Menge explodieren gehört, dass bei allen Mhm. jetzt klar war: „Okay, es ist nicht nur der nächste Resident Evil, sondern es ist mehr Horror. Es ist Ja. Back to the Root und es ist wortwörtlich Back to the Root, weil es zurück nach Raccoon City geht und, ich hoffe halt einfach auf 'n bisschen Stadt, aber auch 'n bisschen geht in 'n neues Laboratorium von Umbrella oder so was, wo man auch noch mal 'n bisschen mehr Ich Lore bekommt und so was. ich kann mir gut vorstellen, dass man in das, generelle Labor, was die dort hatten, rein kann. Also, auf einen Screenshot ist auch dieser Riesenkrater zu sehen, wo die Bombe Ja. eingeschlagen ist. Also, ja, Resident Evil 1 und 2 habe ich damals gespielt, auf der PlayStation 1 noch sogar. Und und es war super. Außer die Steuerung, die war natürlich hat mir gar nicht Ach, zugesagt, aber trotzdem, es war ich mega gut. ich bin ein Fan von der Tank Control für die klassischen. Funktioniert. Auch bei den Remasters spiele ich mit Tank Control und nicht mit der direkten Okay. Steuerung. Aber ja, ich habe ja auch noch mal jetzt 'n paar Resident Evil Teile wieder gespielt.
für mich ist es auch immer sehr geil, so vom Replay einfach mal in 'ner 1,5 Stunden durchgerusht, wenn man die Spiele kennt. Liebe ich auch oder mit irgendwelchen Herausforderungen und sowas. Und, ich freue mich aber einfach, weil es sieht so aus und das ist das Einzige, was mich bei 7 und 8 'n bisschen gestört hat. Die Geschichte, die übergreifende Geschichte wurde nicht mehr viel weiter erzählt, so 'n kleines Mhm. bisschen. Es wurde 'n bisschen geretconnt, so, ne? Aber, jetzt geht's anscheinend wirklich wieder zu Umbrella und das ist das, was mich am meisten eigentlich hookt, dieses mehr Horror, mehr Umbrella, wieder mehr Geschichte, weil auch wenn die Geschichte cheesy ist, ist sie trotzdem irgendwie spannend. Ja, definitiv. Also, ist auch auf Ich muss meinem sagen, Plan. ich bin bei Resident Evil auch 'n größerer Fan von der Geschichte und der Welt als vom Spiel selber Mhm. und, dementsprechend geht's mir da ähnlich. Also, ich freue mich drauf, dass das wieder 'n bisschen mehr ausgeweitet wird. Selbst wenn du's nicht spielen kannst, es wird auf jeden Fall wieder coole Lore-Videos geben, wahrscheinlich. Selbst wenn man's nicht spielt. Ja, ich mag das gerne, mich so in diese Welt zu vertiefen. Super, dann, ja, gehen wir zum nächsten. Ist auch 'n Horrortitel und, der kommt von Michi. Ja, oh mein Gott, ich weiß nicht, ob ihr es wusstet, aber ich liebe Story Games über alles, ohne Witz. Story Games sind so gut, vor allen Dingen halt auch, Until Dawn, Man of Medan und die Macher von den Spielen, die haben auch, Little Nightmare gemacht, wo 'n 3. Teil dieses Jahr noch rauskommt, Supermassive Games. Die haben jetzt angekündigt oder machen Direktive 8020. Man spielt irgendwie eine Crew von einem Schiff namens Cassiopeia und man wird von einer außerirdischen Lebensform gejagt, die sich perfekt tarnen kann, scheinbar. Und man kann über Leben und Tod entscheiden von den anderen Leuten und man muss halt herausfinden oder gucken, wem man überhaupt trauen kann. Also scheinbar kann nämlich diese Lebensform auch die Form von den anderen Leuten annehmen. Und dann ist halt die Frage, ist es die richtige Person oder die außerirdische Lebensform? Und das klingt sehr, sehr gut. Und es soll am 2. Oktober rauskommen. Das werde ich auf jeden Fall durchsuchten. Ich freue mich auch sehr drauf. Also, für alle, ähm, denen Supermassive Games jetzt vielleicht nicht sagt, vielleicht sagt euch das was, wenn ich euch, mitteile, dass das der neue Teil der Dark Pictures Reihe wird. Wie Michi eben schon Mhm. gesagt hat, Man of Medan, House of Ashes und die anderen. Ja, Dark Aber ich Pictures freue ist mich auch super. sehr drauf, weil ich diese Spiele einfach liebe. Ja, und Dito. also, guter Bekannter von mir, der kann damit irgendwie gar nichts anfangen. Und ich denke mir so: „Warum? Es ist halt so eine gute Story." Tristan. Habe auch mega Bock schon drauf. Ich habe, tatsächlich von Dark Picture noch nicht so viel gespielt, aber es gibt 'n Grund und zwar, ich spiele das mit meinem Vater. Wir haben leider nicht so viel Zeit. Wir haben es bis jetzt nur geschafft, Man of Medan durchzuspielen. Als Nächstes ist, Little Hope, glaube ich, heißt es, dran. Freue ich mich auch schon drauf. The Quarry ist auch schon das habe ich mal 'n bisschen alleine gespielt, habe dann aber auch gesagt: Ich warte doch lieber auf meinen Vater." Mhm. Ich musste ihn noch mal fragen, wann er Zeit hat, weil das ist immer schwierig, weil wir gucken dann wirklich, dass wir dann noch 'n paar Stunden Zeit haben, dass wir im Idealfall diese Geschichte in einem Durchgang durchkriegen. Ja. Und, ich bin von Supermassive Games geguckt, also diese Art von Spielen seit Until Dawn. Habe das immer wieder verfolgt. Ich mag das auch. Ja, mein Gott, das sind teilweise nicht die ausgeklügelsten Geschichten, aber die Präsentation ist so geil. Ja, Die haben immer mal 'n paar Ja. coole Ideen und so was und das, Directive 8020 sieht allein deswegen spannend aus, weil da haben sie mal 'n bisschen gut beim David Cage geklaut, nämlich mit diesem Decision Tree. Das hat mir die ganze Zeit schon gefehlt. Ne, das war bei den Cage Games ja auch schon immer so. Das finde ich ist sehr geil, weil grade bei diesen Horrorspielen, da will man vielleicht mal sehen, okay, was passiert, wenn ich den leben lasse und dann Mhm. passiert das und das. Ähm, Dass man sehr was ändern cool. kann, ja. Ja, und es Mhm. hat mir so 'n bisschen, Event Horizon Vibes gegeben, muss ich sagen. Und Event Horizon ist 'n Horrorfilm, auch ultra trash, aber ich liebe diesen Film. Meine Güte, ich habe den bestimmt schon 6 oder 7 Mal geguckt, weil ich finde den so geil. Und das hat mir so 'n bisschen die Vibes gegeben. Ich hoffe, dass da so Cosmic Horror tatsächlich kommt.
Mhm. Ich weiß nicht, es wurde so ein bisschen angedeutet, aber es ist nicht unbedingt klar. Ich hoffe, es geht in so eine Cosmic Eldritch Horror Richtung. Dann bin ich sowieso, dann ist es einfach 'n Instant Buy. Event Horizon sagt mir gar nichts, Was? aber Okay, dann unbedingt mal gucken. es hat leider nur eine 6,6 Wertung auf, Es ist 'n IMDb, Trashfilm. aber Es ja, ist auch 'n okay. Trashfilm, aber wenn du Trashfilme magst, es ist ja, ich meine, sind wir mal ehrlich, Supermassive Games, das sind auch Trashfilme spielbar. Das sind keine ultra Findest krassen du? ja, finde ich. Ich finde, das sind keine krassen originellen Geschichten, aber sie nehmen Ja, die Geschichten sind schon irgendwo geklaut, in ja, Anführungszeichen, ja, weil, genau, aber es ist ja das Until ist Dawn nicht mit schlimm. Wendigo ist okay. Ja. Aber wie du sagst, so die Darstellung und Ja, der Verlauf der Story ist schon sehr, sehr gut. Also, Das ist toll. Für in mich ist es so 'n Trash bisschen finde ich das nicht. so 'n besseres, kennt ihr noch früher, als wir klein waren, die Gänsehautbücher? ja. Und Ich die, nicht. wo du dann ja, wenn du das machen willst, geh auf Seite 36 und wenn du das andere machen willst, geh auf Seite Ja, das 48. sind diese Das Choose ist Your cool. Own Adventure Ja, Games. so Mhm. ist das Da für mich, aber halt in geiler und als Spiel und ich Ja, finde es ich freue mich mega. deswegen. Dito. Ich bin mal sehr, sehr gespannt. definitiv. Gut. Ich auch. Ja, also, ich werde es definitiv, kaufen und, spielen und, ja, wahrscheinlich wird keiner mein Let's Play gucken, weil es alle anderen auch spielen wollen wie Kira. Wunderbar. Dann gehen wir mal halbwegs weg vom Horror zu ein bisschen Horror und ein bisschen Fantasy. Kira, willst du das nächste Spiel vorstellen? Ja, viele werden jetzt wahrscheinlich Trash rufen und ganz falsch ist es nicht, aber Game of Thrones: War for Westeros. Es ist Ich bin 'n großer Game of Thrones Fan und zwar nicht, weil ich, nicht in der Lage bin zuzugeben, was da am Ende passiert ist, die Dinge, über die wir nicht sprechen. Sehr Aber ich gut. liebe die Welt und ich habe auch die Geschichte geliebt bis zu 'nem gewissen Punkt. Mhm. Und, ja, das Spiel ist für mich, ich hoffe, also, es fühlt sich an wie 'ne Mischung aus, Warhammer, Command& and Conquer und ich bin hier dafür. Bitte nehmt mein Geld, ich möchte das spielen. Es soll sogar 'n bisschen Base Building mit drinne sein. Ich habe mega Bock. Ich möchte mit Drachen die ganzen anderen Arschlöcher verbrennen und den Thron besteigen. Mir Was will man mehr? Mir fällt dieser Name nicht ein, dieser Spielereihe. Da hast du auch, und das war so gut, da bist du auch in der Story und hast normalerweise den ganz normalen Weg des Adventures, und erlebst die Geschichte, aber an gewissen Punkten musst du halt deine Basis aufbauen und Gegner angreifen, wie Strategie. Und so könnte ich mir das auch dort vorstellen. Also, ich bin mal gespannt, wie es wird, ob es einfach ein ganz rein klassisches RTS wird oder nicht. Ich finde, ein klassisches RTS wäre verschwendet an die Welt, weil ich bin da genauso wie du, Mhm. Kira, ich bin 'n sehr großer Lied von Eis und Feuer-Fan. Ich habe auch die Bücher alle gelesen. Die werden wahrscheinlich niemals abgeschlossen, weil, der gute Dafür Martin immer was anderes Mhm. macht, statt, daran zu arbeiten, weil er 'n Perfektionist ist und dauernd 100 Seiten wegwirft. Nichtsdestotrotz, die Welt ist super, und man kann unglaublich viel machen und ich hätte mir lieber ein Spiel Richtung 'n Paradox-Game gewünscht, wie 'n Crusader Kings oder so. Es gibt ja auch zu Crusader Kings schon Game of Thrones Mods, aber ich hätte mir da ein offizielles Spiel gewünscht. Das muss nicht ganz so deep sein wie jetzt von Paradox, aber dass du 'n bisschen mehr ganz Westeros eben hast, wenn's schon War for Westeros heißt, dass du 'n ja. bisschen Intrigen hast, 'n bisschen Politik und dann RTS-Kämpfe und so was, ne? Also, eben eher mich auch mehr Richtung Warhammer. Ich hoffe, dass es mehr in die Richtung geht und nicht 'n reines RTS-Spiel wird, weil ich glaube, das wäre 'ne Verschwendung tatsächlich der Marke. Na ja, ich sage mal so, wenn's darum geht, was für 'n Spiel ich mir wünsche, oh boy, äh, dann ja, ich gebe dir da total recht. Ich muss sagen, ich befürchte, es ist so, wie du befürchtest und ich werde es trotzdem spielen und ich werde auch trotzdem meinen Spaß damit haben, was nicht bedeutet, dass ich nicht noch mehr Spaß damit haben könnte, wenn es eben deeper wäre. Aber das, glaube ich, ist es nicht. Ja. Also, ich meine, so wie sie angekündigt hatten in dem Trailer, von wegen, du entscheidest, wer stirbt und wer lebt, so könnte schon sein.
Ich hoffe. Also, es ist leider noch nicht so viel gesagt worden, ne? Das hatten wir ja am Anfang schon das Thema mit es ist leider nicht genug. Da hätten 2 Minuten Ja. Die Devs hätten was erzählen können, schon einiges geklärt. Ähm, Ich bin einfach nur froh, dass wir mal ein anscheinend ordentliches Game of Thrones Spiel bekommen, weil Ja, die es jetzt gab, waren Trash. Ja. ja. Es ist, wie es ist, ne? Das sieht zumindest Schade. mal prinzipiell 'n bisschen hochwertiger aus und nicht auch, weder irgend 'n hingeklatschtes, Rollenspiel wie damals zur Xbox 360 Zeit, glaube ich. Das war auch nur so mittelmäßig oder irgend so 'n Mobile Game, was ja existiert. Katastrophe. Ja, gucken wir mal, was kommt. Ich werde es auch beobachten. Ich weiß noch nicht, ob ich's kaufen werde, weil dafür muss definitiv mehr als 'n reines RTS kommen. Ja, entscheiden, ob ich's kaufen Ja, werde klar. ich's erst, wenn's draußen ist. Ich werde hier gar nix vorbestellen. Das muss schon 'ne gewisse ja, es muss schon 'ne gewisse Grenze überschreiten, bis es für mich kaufbar und spielbar ist. Aber zum jetzigen Zeitpunkt habe ich da Bock drauf und wir wissen den Preis ja auch noch gar nicht. Also, wenn es dann 100 ne? Euro. Das ist Ja, dann hat sich das erledigt. das ist auch so 'ne Sache, der Preis, ja. Gut, dann wollen wir weiter oder habt ihr noch was zu sagen? Nö, Ja, du hast ja noch 'n Spiel. ja Genau, genau, du hast noch 'n Spiel. das letzte Spiel und zwar mein Highlight auch, mein absolutes Highlight von dem ganzen Wochenende, Clockwork Revolution. Meine Güte, habe ich Bock drauf. Erstens, wie gesagt, auch die Präsentation war klasse. Es war ein Trailer, aber sie haben unheimlich viel in dem Trailer erzählt, erklärt und das anhand der Welt, was ich auch als Präsentationsmittel, als Stilmittel total toll fand. Und mein Gott, da gibt's auch so viel zu entpacken. Es ist irgendwie 'ne Mischung aus optisch und vom Gameplay anscheinend 'n bisschen so BioShock, Dishonored, aber dann noch mit irgendwelchen Zeitreisen dabei und, die moderneren Fallout-Games kommen da auch irgendwie rein mit diesem ganzen Customization und Schlag mich tot. Äh, Hammer. Ähm, und ich habe jetzt schon Bock, allein schon, weil ich bin großer In Exile Entertainment Fan. Man muss auch dazu sagen, das ist ja auch der Brian Fargo ist da ja mit am Start. Das ist der Erfinder von Fallout, dem, ursprünglichen, der aber dann später ja, die Rechte verloren hat, beziehungsweise witzigerweise er hat Wasteland gemacht. Dann durfte er das nicht weitermachen, hat deswegen Fallout gemacht. Dann hat er Fallout verloren und hat sich Wasteland wieder zurückgeschnappt. Dann haben sie unter Microsoft auch Wasteland 3 dann zu Ende gebracht und so was. Und die wissen, wie man Rollenspiele macht und es ist von der Präsentation super gewesen. Dieses ganze Steampunk oder Clockpunk könnte man's ja schon fast nennen, mit anscheinend auch 'ner Geschichte, wo man unheimlich viel entscheiden kann, weil man auch die Vergangenheit verändern kann. Und bevor ich jetzt an euch übergebe, weil dann dürft ihr reden, sorry, dass ich so viel rede, aber ich bin so unglaublich hyped auf dieses Spiel. Ähm, Ich habe aber die Sorge, dass das eventuell also, es wird entweder 'n supergeiler Hit oder 'n Riesenflop. Das ist mein Gefühl, weil das, was sie gezeigt haben, ist, extrem ambitioniert. Und Mhm. das ist die Frage, ob sie das wirklich schaffen. Ich glaube, sie können es schaffen. Die Frage ist, ob sie's getan haben und wenn ja, wird das 'n massiv geiles Game und wenn nicht, dann wird das sehr oberflächlich bleiben und entsprechend auch keinen interessieren. Müssen wir mal gucken, wie's wird. Ja, also, so wie ich das jetzt verstanden habe, kann man seinen Charakter schon irgendwie designen und so wie man ihn designt, Ja, das ist so cool. reagiert auch die Welt halt darauf oder beziehungsweise ist die Story auch so 'n bisschen darauf ausgelegt. Ja. Auch dieses, wie man das erstellt anhand dessen, dass man jemanden ausgeraubt hat und Ja, die ausgeraubte Person beschreibt dann einen selber den Täter. Super coole Idee. das ist super gut gemacht. Ja, also Ja. der Trailer sah toll aus, die gesamte Präsentation war wirklich hochgradig interessant. Ich habe auch große Hoffnung für das Spiel. Zum jetzigen Zeitpunkt ist es so, ähm, ja, ich gehe auch davon aus, dass es eben, 'n gewissen Price Tag haben wird, den es auch haben Mhm. muss, wenn es wirklich das delivert, was es verspricht. Mhm. Ähm, könnte 'n Spiel werden, was ich mir wahrscheinlich eher angucke, als selber zu spielen, aber das macht ja auch 'n gutes Spiel aus, wenn Leute das sehen wollen. Ja, Es definitiv. würde mich sehr freuen, wenn sie's schaffen, mit so 'ner IP, sich 'n Namen einfach zu machen. Ja. Das finde ich übrigens auch schön. Es ist 'ne neue IP. Sie haben nicht einfach Wasteland 4 jetzt gemacht, sondern Ja, ja, sie gehen hin, haben ein ambitioniertes Projekt ja. und das ist auch noch 'ne komplett neue IP ohne irgend 'ne Rückendeckung. Also, das ist schon
finde ich auch gut. Ja, ich wünsche mir, dass wir wieder mehr Variationen Ja, auf bekommen, jeden Fall. dass sich auch Studios wieder mehr trauen, was Neues zu machen und nicht den 20. Titel von Spiel XY. Und das ist definitiv komplett neu. Also, es ist Ja. man könnte jetzt sagen, ja, vielleicht sieht's so 'n bisschen aus wie Dishonored oder Atomic Heart, aber nein, es ist tatsächlich für mich zumindest fühlt sich's komplett Mhm. anders an. Ja. Gewisse Einflüsse wirst du ja immer Ja, ja, haben. Na eben. ja, Man klar, hat immer das Inspiration. das kann man nicht, das geht ja auch nicht ohne, denke ich mal. Das Rad komplett neu erfinden, das wäre ja Es Ne, ich ist freue auch mich 'n auf was komplett Neues. ja, ja. ist auch nicht notwendig. Und worauf ich halt wirklich Bock habe, ist, weil ich habe ja vorhin schon gesagt, gib mir Rollenspiele mit Entscheidungen und dieser Trailer, also, wie gesagt, wenn sie das wirklich abliefern, was sie in diesem Trailer versprechen, weil sie das sehr prominent gezeigt haben. Für mich war Ja. das nicht Mhm. so einfach nur so an gewissen Punkten, sondern wirklich, man kann massiv in die Vergangenheit reisen, um das zu beeinflussen, die Zukunft oder die Gegenwart. Wenn sie das wirklich hinbekommen, dass das auch dynamisch funktioniert und nicht nur an gewissen Punkten. Meine Güte, wäre das geil, weil Das wäre richtig gut. ich habe damals schon Oracle of Ages für diese Funktionalität geliebt, auch wenn das sehr, sehr klein war. Also, es war 'n Zelda-Titel für den Gameboy, wo man in die Vergangenheit reisen konnte. Wenn man da was gemacht hat, dann hat das Auswirkungen auf die Gegenwart gehabt. Das waren nur so Kleinigkeiten, aber man hat damit auch Rätsel gelöst. Und ich liebe so was und dann kommen die mit so 'nem Titel um die Ecke. Ich war so instant hooked. Ja. Wollt ihr noch was Also, dazu sagen? Weil sonst ich gehen kann wir mir Richtung vorstellen, dass es, Spielrunde. groß wird, definitiv. Ja. Gut, Steht auf der dann Liste. ich hoffe, ihr nehmt das alle mit auf die Liste. Supportet so was, wenn es gut wird, wenn sie halten, was sie versprechen natürlich. Dann würde ich sagen, wir haben uns noch was anderes überlegt, weil das waren die 6 Titel, die wir mitgebracht haben. Aber es gibt natürlich noch viel mehr zum Erzählen. Wir könnten wahrscheinlich hier 4 Stunden sitzen und über Sachen erzählen, auch über Problematiken. Aber wir haben jetzt so 'ne kleine Schnellrunde noch am Start, wo jeder 3 Titel in 1,5 Minuten kurz erzählt, 'n paar Gedanken dazu. Keine Diskussion, sondern jeder sagt einfach 'n bisschen was. Und die Kira darf anfangen. Und soll ich so nach 1,5 Minuten so 'n Geräusch machen? Kann ich gerne machen, wenn du willst. So 'n Bitte. Buzzer-Geräusch. Ja, okay, mache Ja. ich. Dann los geht's. Mein erster Titel, den ich noch nennenswert fand, war natürlich Anno Pax Romana. Ich glaube, da muss man auch nicht viel zu sagen. Es wird 'n Anno, es wird geil. Ich will mich auch die ganzen Neuerungen gar nicht zu sehr spoilern, aber ich freue mich einfach drauf. Anno ist halt immer kann nur geil werden. Dann habe ich noch Generation Exile. Es ist 'n, City-Builder. Die Menschheit ist nahezu ausgestorben. Wir sind auf irgend 'nen anderen Planeten gegangen und müssen versuchen zu überleben und über die Generationen aber. Und am Ende, was uns dem im Wege steht, ist hauptsächlich der Mensch selber. Und da habe ich auch richtig Bock drauf. Also, es scheint vom Trailer her wirklich auch, so richtige Dark Elements zu haben, dass dann auch da ist eventuell noch so 'n Mystery-Ding mit drinne, angeteasert. Ob das so ist, weiß ich nicht. Ich freue mich drauf. Und als Letztes habe ich noch uns, ein Cozy Game mitgebracht, Trash Goblin. Das ist einfach du bist so 'n Goblin, du sitzt in deinem kleinen Street Wagon. Die Leute bringen dir irgendwelchen Müll vorbei. Du arbeitest das auf und verkaufst es an die Leute, die an deinem Wagen vorbeikommen. Und ich fand's einfach nur mega süß. Es gibt keine du musst nicht unendlich viel Geld verdienen. Es gibt keine, Zeit, die du einhalten musst. Du machst einfach nur deine Müllskulpturen und die Leute kaufen sie. Das fand ich süß. Das ist ja cool. Du hattest sogar noch 3 Sekunden über. Gutes Zeitgefühl. Ja, finde ich schön, ne? Man hat keinen Zeitdruck bei Trash Goblin, aber leider grade hier bei der Schnellrunde. So, als Nächstes, bin ich dran. Ich fange tatsächlich nicht mit 'm Spiel an, sondern mit einem Konzept, nämlich Xbox Play Anywhere wollte ich einmal hervorheben, dass Microsoft endlich Xbox Play Anywhere ernst nimmt, nachdem das sehr, sehr lange schon existiert. Da geht's darum, dass wenn man im Microsoft Store 'n Spiel kauft, kann man's auf der Xbox und aufm PC spielen, also überall, wo der Store verfügbar ist. Ich benutze das schon ziemlich lange.
und ich bin super froh, dass das gepusht wird, weil erstens muss ich das Spiel nicht zweimal kaufen und zweitens habe ich einen Spielstand. Als nächstes habe ich A Stranger Than Heaven am Start. Das fand ich total spannend. Das ist ein Detektivspiel in Japan 1943, also Anfang der 40er Jahre mit ein bisschen Light Combat Richtung vielleicht Yakuza oder sowas könnte es sein, aber anscheinend auch mit einer tieferen Geschichte, wo ich hoffe auch auf ein bisschen soziale Kritik und sich das Japan aus dieser Zeit mal ein bisschen genauer anzugucken. Und als letzten Titel habe ich Ill dabei. Ich habe vorhin schon gesagt, wie geil ich Resident Evil finde und ein bisschen mehr Back to Horror wäre geil und Ill scheint genau das zu liefern, vor allem mit Body Horror, wo ich auch ein großer Fan von bin. Also The Thing ist ein super geiler Film, den ich liebe und es ging so anscheinend ein bisschen in die Richtung, dass da Experimente mit Menschen gemacht wird und die dann sich so mutieren und bla bla bla. Also schöner Body Horror mit zerstückelbaren Gegnern, also auch noch schön Gore am Start. Habe ich Bock drauf. Ich bin gespannt, ob es was wird, könnte aber auch leider ein Flop werden. Mal sehen. So, 1 Minute 29 und 92 Millisekunden. Ja. Fast perfekt. Das kriege ich bestimmt nicht hin. Ja, Michi, du bist dran. Was habe ich mitgebracht? Also, ich habe Mixtape. Das spielt, glaube ich, in den 80ern, bei denen 3 Freunde sozusagen auf ein letztes Abenteuer gehen und man kann die Erinnerungen davon durchspielen. Entwickelt wird das Ganze von Beethoven und den Dinosaurs. Ja. Und der Trailer erinnert mich so ein bisschen an Life is Strange oder Lost Records. Und das fand ich ganz cool, weil ich habe Life is Strange schon sehr gemocht und hoffe, dass es auch ziemlich gut wird. So. Als zweites habe ich Snap and Grab. Das ist so ein comichaftes Spiel. Da ist man ich glaube, als Journalistin war man unterwegs und dann auf Partys kann man Fotos machen von diversen Objekten. Und die Crew, die darauf wartet, bis man fertig ist, schnappt sich dann auf irgendwelche Weisen, die man natürlich planen kann, in irgendwelchen Hinterzimmern oder so vorher, dann entsprechend die Objekte. Wie das genau aussieht, glaube ich, hat man jetzt in dem Trailer noch nicht gesehen, außer dass man halt da rumläuft und Fotos von den Sachen macht oder zum Beispiel von den Wachen, die da rumstehen, dass die ausgeschaltet werden dann von der Crew. Ja, und die Objekte kann man dann, glaube ich, verkaufen. Und als drittes habe ich Hirogami. Das ist ein Spiel, bei dem man einen Held spielt in einer Origami-Welt. Das hat mich so ein bisschen an Yoshi's Wool World oder The Midnight Walk erinnert. Aber erzähl ruhig zu Ende. Und ja, also eigentlich kann ich da noch gar nicht viel zu erzählen, aber der Look hat's mir angetan und ich hoffe auf eine richtig gute Story. Super. Ja, dann haben wir auch noch die Schnellrunde kurz erledigt. Und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir kommen damit auch zum Ende, zum eher komprimierten Blick auf das SGF-Wochenende, was, glaube ich, aber auch gar nicht so schlecht ist. Wir haben vorhin auch darüber gesprochen, über Reizüberflutung. Also ich habe es zumindest gesagt und ich glaube, es ist auch mal schön, das dann jetzt mal in komprimierter Form mal unsere Eindrücke zu erzählen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, euch beiden hat es auch gefallen, auch wenn wir uns ein bisschen selber einen Zeitdruck gegeben haben, aber es hat gut funktioniert. Spaß gemacht, hat gut geklappt. Ja. Und entsprechend kann ich nur noch sagen, was waren denn eure Highlights? Sagt doch mal eure 2 Games, über die ihr gerne reden wollt, in die Kommentare oder kommt auch gerne auf unseren Discord. Den Link findet ihr in der Beschreibung und redet mit uns dort auch darüber. Wir haben da übrigens auch live ein bisschen mit kommentiert über die Streams. Und ja, wir schreiben gerne auch da über die Spiele und wenn ihr euch da anschließen wollt, wenn ihr vielleicht auch ein bisschen mehr erfahren wollt, was wir denken oder zu unserer Meinung zu ein paar mehr Spielen, weil es gab ja noch ein paar andere Spiele, die auch gut aussahen, kommt vorbei. Lasst uns auch gerne einen Daumen hoch, wenn es euch gefallen hat. Und ansonsten kann ich nur sagen, danke, dass ihr dabei wart, Kira, Michi. Es war mir ein Fest. Es war mir eine Freude, wie immer. Und damit sage ich viel Spaß noch mit dem Feiertag. Morgen geht's wieder an die Arbeit. Tschüss. Ciao.